Hallo zusammen und willkommen zu der nächsten Let's Fail Folge hier auf meinem Kanal. Mal schauen, ob es eine wird. Ja, das Mal haben wir einen neuen Gastkommentator, nämlich den Renato. Salut zusammen. Ja, wir machen wahrscheinlich jetzt gerade einen Fail gegen Sizilien, weil die einfach zu gut sind. Ich hasse es wie die Pest. Bei Dänemark da oben, wo man Region abgenommen hat immer noch. So. Das sind mir die Arschlöcher. Nein, A. Punkt. Ja komm, lad mal ein bisschen. Danke. Stimmt, die Zeit muss ich noch einstellen. Vergiss ich immer. Blöder Scheiß. Du musst immer wieder die Folge neu schneiden. Stoppuhr, Zeit, Timer. 14 Minuten. Und Kopfhörer vielleicht rausnehmen. Du hörst es gar nicht. Hey, schau dir geil General an. Guckt nicht Gebüsch. Schade. Hm. Er hat so Anrede gehalten, ja. Positionierung starten. Ja, hockt nicht im Gebüsch. Ich sehe nichts. Voll. Kaffeekränzchen drüber. So, also das sind jetzt da meine geilen Ritter. Vollpanzert. Die sehen schon hart aus. Dann da nehmen wir den Bogenschützen ein bisschen. Information! Ja, das sind so ein bisschen wie... Ah, das sind doch da die von Genua. Genau so ähnlich. Genua Armbrustschützenmiliz, bei mir heisst es Babese. Ah, okay. Und das sind da meine kranken Infanterieleute. Deine Nerds an Krieger. Ja, voll. Ja, sie sehen ein bisschen hart aus. Schau, die anderen machen sich in die Hose. Die Wolken über ihnen. Voll. Der Feind bringt Verstärkung. Ich bringe meine Leute mit. Die sollen die Verstärkung auch noch umbringen. So, und stellen wir die Leute da altbekannt ein bisschen auf. Ich dachte, das kann man von Anfang an. Mhm, hätte ich auch können. Aber Hey, die diskutieren noch miteinander. Ja. Ein bisschen schwätzen vor der Schlacht, das ist immer unterhaltsam. Der letzte noch das letzte Wort. Oder? Ja. Ich hab mit einer Frau geschlafen. Was? Okay. Knallt sich gegenseitig. Ja, voll. Aber ich freue mich, wenn wir dann so Musketenschützen können machen. Aber die haben doch so lange zum Nachladen, hast du gesagt. Mhm. Können wir die jetzt nicht, oder was? Die warten wieder, bis du kommst. Dumme Siechen. Ja gut, ich komme. Wir werden das verfluchen, wenn ich komme. Du lass sie laufen und spul einfach. Ja, die Zeit läuft eben gegen mich. Hast du es mit Zeit? Ja, es ist irgendwie so, wenn du angreifst. Es läuft immer deine Zeit, das ist auf Eis. Kommt doch. Aber du hast ja nicht angegriffen, sie haben angegriffen. Ich weiss es eben gar nicht mehr. Es kann schon sein, dass ich angegriffen habe. Schon? Nein. Hast nicht du die Stadt angegriffen? Und sie haben sich dann einfach... Oder Nein. die Armee? Was ist eigentlich die blöde Bäumliste da mit dem Pfeil? Hm? Welche Bäumlis? Ah, dann sind sie ein bisschen stärker. Weil sie quasi im Wald hocken. Obwohl da gar kein Wald ist. Ah ja, eben, gell, hab ich jetzt gerade sagen, wo sehen die den Wald? Schau, sie hocken jetzt wieder rein. Meint, die anderen sehen sie nicht. So ein Scheiß. Weißt du, die stehen wieder, oder? Vor allem... Okay, die Ritter siehst du vielleicht nicht. Aber die anderen mit ihren Riesenschildern können... Gell? Die sollen mal kommen da, die verdammten Affen. So, da gehe ich auch noch ein bisschen mehr führen. Dann kommen sie dann einfach irgendwann. Das ist so dumm. Es ist immer so. Komm, lass sie laufen, kommen sie dann aus. Gell? So. Komm jetzt da. Haben wir jetzt Säckchen gelernt, die Ausbildung? Die haben doch keine Ausbildung. Einfach Schild in die Hand bedruckt bekommen. So, komm, gehen, jetzt ein bisschen sterben. Das sind die Bauern. Mhm. Ich glaube, die Unterstützung greift die nachher an. Kann schon sein. Ach gut, die müssen zuerst irgendwie die Leute sammeln. So wie es aussieht. Komm da. Sammelt ein bisschen. Ja, die machen gar nichts. Hä? Hast du jetzt auch gesehen, dass da etwas einfach schon verschwunden ist? Gell? Das ist auch. Was läuft? Okay, wenn es alle Leute von denen wegpackt, dann bin ich jetzt zufrieden. Dann ist das Problem auch gelöst. Aber wenn ich Palermo eingenommen habe, dann ist Sizilien eigentlich weg. Und dann haben sie nur noch den Neapel. Oder hast du Neapel auch schon? Nein. Aber dann bin ich mal auf Italien. Am Fuß fassen. So. Jetzt wirst du angegriffen. Ja. Aber ich immer noch nicht, hä? Mal einer schiesst, die mittleren schiessen, aber der Rest. Okay. Jetzt greifen wir die Affen an, komm. Habe ich keine Lust mehr. Genau die, die angegriffen werden können. Zwei Schwertkrieger und je zwei Bogen. Ach. Dann greife ich halt auch ein bisschen mal an. Was haben sie überhaupt? Haben sie das Gleiche? Ja, genau, sie sind genau gleiche Einheit. Bang! Willst du mit den anderen auch noch? Drei von der anderen Bin ich schon. Ah, bist du schon drin? Wo sind die? Siehst du da unten? Ah ja, voll. Durch den durch. Oh, so ein Zack. Einzelner. So ein Einzelner steht da weit aus. Oh, zurück, schnell. Das könnte. Leibwache des Generals. Ja, diesmal schnell der Leibwache des Generals. Nein, mit denen gehen wir zurück. Oder nein? Generale. Das super, jetzt kommt die von hinten noch. Oh, die kommen ja auch noch. Ah komm, wir gehen mit denen führen da. Was ist das? Was haben die da? Das Was sind ist die Nahkampftruppe? Ah, das sind Abgesehen sind normannische Ritter. Oh, das sind ihre Spezialeinheiten. Jetzt sehen wir dann, wie gut das meine sind. Aber die sind am Verrecken, das ist gut. Deine aber auch. Mhm. Aber meine Infanterie kommt jetzt auch. Ihr General ist weg. Ja, okay, der erste, der zweite ist noch da oben. Wie das aussieht, wenn die in die Säckchen kommen, so mit Gell? dem Schwertchen da oben. Schau, sie sind am Abhauen. Also die Leibwachen einfach zuerst. Ja. Oh nein, die ganze Einheit von ihnen, die ganze Aushilfe geht. Willst du die lassen, dann gehst du zuerst auf die anderen, oder was? Ich gehe zuerst an die Normannischen da gehen, umbringen. Ich glaube, mit denen gehe ich mal ein bisschen. Der närrische Ja, General hat sein Leben weggeworfen. Egal. Vermutlich unsere Chancen auf Sieg gleich mit. Und ich kann keinen auf sie gleich mit. Träum weiter. Schau, dass du die eigene nicht abknallst, was sind wir auch immer. Was das? Abschiessen. Ja. Bogenschütze. Knallst die eigenen ab. Also so wie es aussieht, sind da meine besser als ihre. Was hast du überhaupt? Was ist das Abgesessene? Hochmittelalterliche Ritter. Schau. Ja, ich weiß schon, ich brauche da so einen Schlag. Peng! Er schlägt mir in mein Gesicht. Da, Überall alle ab. von? Nicht von mir, ne? Unterstützung, nein, die Unterstützung von ihnen haut schon ab. Ja. Deine Eltern. Normannische Ritter hauen ab. Ja, ist doch gut, lass doch die. Ja, voll. So, dann greife ich da noch ein bisschen an. Ziehst du nachher wieder auf die auf Afrika aber zurück dort. Ja. Ägypten aber. Baust neue Armee oder zwei, nachher greifst du wieder. Oh, dann das Bauernbogenschützen da oben. Ich hasse die Idioten. Tadam. Die sind schnell. Ja. Und vor allem, sie machen nicht wenig Schaden. Ja. Aber jetzt mache ich mehr Schaden. Und ihr General ist auch weg. General ist auch weg, das ist super. Ihre Moral liegt am Boden wahrscheinlich langsam. Ja, jetzt ist es schon wieder ausgeglichen. Vorher hast du etwa nur ein Drittel gehabt. Sonst, Jetzt hast du schon wieder jetzt reite ich da denen noch in den Arsch rein. A-Punkt. In A-Punkt. So, Nicht reingereitet. jetzt hauen wir wieder ab. Jetzt würde ich abhauen, jetzt kommen wir von ihnen auch von hinten. Ja. Jetzt bist du gerade Wo eingereist. sind die? Jetzt soll ich gefälligst da drauf gehen. Hat es schwer erwischt. Er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Hast du gehört? Achtung, gell, deine Bogenschützen. Er hat angegriffen. Ja, ich tue jetzt immer alle auf die. Aha, Mit denen reite ich auch noch da rein. Und die hängen jetzt da, die können auch noch da rein reiten. Jetzt gut, das Problem erledigt sein. Wie sind sie überhaupt, die, die jetzt auf deine Bogenschützen losgehen? Da unten. Ja, was sind das für die? Normannen, Sind Ritter. Normannen, Ja. Aber die haben abbremsen irgendwie, ja? Gell, und vor allem, deine gehen irgendwie ziemlich schnell drauf. Ja, super. Von haben sie verwünscht im Reiten. Ein. Komm, dann schiessen die Affen ab. In their faces. Ah, ist schon am Abhauen sind's. Easy. Ist doch gut. Sie haben die Schlacht gewünscht. Willst. Da sind auch Leute am Abhauen. Das ist sehr gut. Wir gehen da hoch. Eben ihre Unsere Männer Hauptarmee werden von vorher, die angegriffen. 400, die Wir müssen etwas unternehmen. Hauen noch nicht ab. Das ist das Gefühl. Da, Das sind die, die jetzt da kommen. Die da meinst du? Ah, das sind nur ihre. Das sind nur ihre Bogenschützen. Gell? Der Rest ist im Abhauen, oder? Ist doch gut, du kannst mit deiner Kavallerie noch ein bisschen Leute. Da hat es auch noch Bogenschützen. Was können die eigentlich mit Armbrust? Wie bei mir, die Lager, die ich errichtet habe. Ja, voll. Ah, schau, da kommen auch wieder so normannische Ritter. Ich habe einfach etwa dreimal mehr. Wow. Bro, besser. Ich habe das Gefühl irgendwie, oder? Die normannischen Ritter sind gar nicht so stark, die brauchen nur irgendwie zwei Schläge und dann sind sie weg, die normannischen. Das ist nicht eine Spezialeinheit, die du hast, die haben ja alle Völker. Ja. Schau, die sind schon am Abhauen. Den Feind hat es schwer erwischt. Er hat die Hälfte seiner Männer verloren. Die Schlacht steht zu unseren Da Gunsten. bin ich im Bogenschützer Wenn wir umbringen. standhaft und Die aufrichtig Bogenschützen, ja, bei bleiben, dir sind gar nicht so viel ist gestorben. der Ja. Sieg unser. Wie viel Einfach- sind am Anfang? 60? Ja. Einfach Ritter sind. Nein, ich glaube 50 sind es da. Nur 50? Mhm. Einfach Ritter sind bei mir recht viel draufgegangen, aber. Gepriesen. Unser Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Wir müssen Feind ist unseren am Abhauen. Vorteil nutzen. Jetzt gehen wir auch noch ein bisschen Die reinsäcken. bleiben stecken im Felsen. Ja, schau, aber sie flüchten einfach schon so. Wenn du flüchtest, hast du einfach die Ritter. Du bist echt durch mit Ja? dem Schwert, sind Zungen, dann sind sie gerade weg. Muss jetzt die da? Da fight jetzt noch low. Kann sein, dass die leicht Schaden machen an meinen Reiter, wenn's. Kommen wir auch nicht da rein. Ich will mit den anderen jetzt von der Seite. Mit denen dann. Wo ist denn da deine dritte Armee da? Der Allmächtige sei gepriesen. Unser Feind hat nicht mehr den Mumm zu kämpfen. Gell? Wir müssen unseren Vorteil nutzen. Mehr als. Ja, du hast dreimal so viele deine Gegner gehabt. Mhm. Aber es passiert immer mal, weißt du? Wenn du eine gewisse Zahl hast, irgendwann klappt es dann nicht mehr. Ich kann es mal. Ich hatte dort eben, als ich bei Byzanz war, dort ist meine Stadt belagert worden von u viel so Speermilizen. Und ich bin mit dem General einfach rausgeritten. Mein General war so voll Panzer gewesen. Ich bin einfach immer auf der einen Seite reingeritten, zack, wieder ein paar umgebracht, auf der anderen Seite, zack, zack. Ich habe am Schluss, ich habe zwar verloren, aber ich habe irgendwie 50 verloren und sie irgendwie 200. Wieso hast du verloren? Ah, weil du nur den General drin hast? Ja, mein General ist dann gestorben gewesen und mein Rest ist abgehauen von den Einheiten. Wo sie noch hatten, weißt du, die anderen. Ja, aber schick nachher mal irgendwie nicht zum Papst, aber jetzt solltest du ein Bündnis machen, sonst kannst du die ganze Nacht Ja. Das Lustige ist eben, die haben gar nie so viele Einheiten, niemand. Außer vielleicht Dänemark. Und die braucht schon alle ihre Einheiten, um mich da angreifen. Ja, schon, aber ich meine, in Kreuzzug, da kommen wir nachher noch mehr, weißt du? Das Gefühl. Noch Polen, ja. Ja. Ich weiß gar nicht, was Polen noch gibt. Russland gibt es noch. Das ist etwas das einzige Volk, wo ich keinen Krieg habe. Ja. Und du hast gesagt, die Deutschen haben jetzt auch noch das Bündnis. Ich glaube es, ich bin mir nicht mehr sicher. Auf jeden Fall kein Krieg. Hast du gegen die mal Krieg geführt? Nein. Ich hätte es angegriffen, als ich noch war, ich mich das angeschissen. Gell, irgendwie immer die, die du so cool findest, die greifen dich an, wenn du mal ein Land bist, das du nicht cool findest. Oder wo dich sonst damals angegriffen hat. Ja, voll. So, jetzt muss ich mit meinen Reiter da noch hin. Ja, aber schau mal die, die früher die Leibwache waren da. Drei Silbrige schon in dieser Schlacht. Mhm. Das ist verdammt viel Erfahrung. Was ist das für ein Haus? Ist das ein Bordell? Kann schon sein, also das Bauernhaus. Das Wirtshaus. Das ist das Wirtshaus. Reiten wir ein bisschen rein da. Wow. Geil, so durch den Wald durch, so schnell. Schau, jetzt können wir da die noch umbringen. Die checken wieder mal nichts von hinten, zack. Vor allem sind sie am Flüchten, dann machen sie eh nichts mehr. Sind fromm bei Lämmli. Nur ein totes Lämmli ist fromm genug. Was ist das da oben? Ist das der Marktplatz? Kann schon sein. Da steht was am Bauernhof. Das ist doch so eine Farmgemeinschaft, oder nicht? Ja. Oh, eben, es ist noch außerhalb der Stadt, siehst du. Ja. Ha. Der Feind wurde richtig Oh! Schau mal, was sie hatten. Nein, du hast 400, nicht 200. Ja. Oder Gleich, sie haben- das Es sind gut 700. Vor allem, sie haben eigentlich gleich gute Leute gehabt wie ich. Ja, im Großen und Ganzen. Sie haben einfach keine Bogenschützen gehabt, was zum Nachteil wird. Oh, 100 gepanzerte Surgeons hast du gefahren. Nein, Lösegeld kostet 200. 4.